Falls dir jemand sagt, dass du komisch bist oder dass du anders bist oder dass du anders sein solltest, dann mach dir bewusst, dass es wiederum andere Menschen gibt, die dich ganz liebevoll, zauberhaft und niedlich finden und dass du genauso wie du bist als Individuum gewollt bist. Genieß dich so, wie du bist.